Klimaaktivisten der letzten Generation in Italien haben das Wasser im berühmten Trevi-Brunnen in Rom schwarz gefärbt. Die Organisation gab an, damit gegen die Untätigkeit der italienischen Regierung angesichts des Klimawandels zu protestieren. Die andauernden Investitionen in fossile Brennstoffe stünden in direkter Verbindung mit dem verheerenden Hochwasser in Italien, so die Gruppierung. In der Vergangenheit hatten Mitglieder der letzten Generation in Italien Farbe auf das Mailänder Opernhaus La Scala geworfen und Lebensmittel an die Glasscheiben vor bekannten Gemälden geschmiert.